Das Flugzeug, was ich fliege, vor dem ich jetzt gerade stehe, ist eine Boeing Stearman, Baujahr 1942. Das ist ein amerikanisches Schulflugzeug, das sowohl von der Navy, weil das ist die Lackierung einer Navy-Maschine, als auch von der amerikanischen Luftwaffe genutzt wurde, um Anfänger auszubilden. Die Technik aus den 30er, 40er Jahren, das ist meine Epoche und es war eigentlich schon immer mein Wunsch, so ein Flugzeug zu fliegen. Man ist in einem offenen Flugzeug natürlich auch den Elementen dementsprechend ausgesetzt. Also man kann die Felder riechen, man spürt den Wind in der Nase. Man hat natürlich auch so eine gewisse fliegerische Romantik, die man da mit sich rumträgt, wenn man das Hobby halt eben ausführt. Und von daher, das ist meine Fliegerei. Oftmals ist es am Himmel schöner als auf der Erde, weil wir setzen uns ja in den Flieger und machen das meistens alleine. Ab und zu haben wir noch mal jemanden dabei, wenn es ein Zweisitzer ist. Aber es geht darum, diese Art von Fliegerei bedeutet auch immer Abstand zu gewinnen. Weil dort oben sind wir frei, dort oben haben wir all unsere Sorgen hinter uns gelassen. Und dort oben sind wir eins mit der vierten Dimension und dort oben sind wir eins mit dem Flugzeug und dort fühlen wir uns am wohlsten. Captain America hat für mich eigentlich die Bedeutung, dass die Geschichte von Captain America ja eigentlich in dieser Zeit anfängt, also im Zweiten Weltkrieg. Und dass der da gegen die bösen Deutschen gekämpft hat. Der Film hat mir gut gefallen und ich dachte, das ist eigentlich eine gute Geschichte, um das in dem Flugzeug auch zu symbolisieren. Brenzliche Situationen in so einem offenen Doppeldecker habe ich natürlich schon erlebt, aber das hat weniger mit der Technik zu tun, sondern das hat mehr mit dem Wetter zu tun. Wir fliegen diese Flugzeuge ja nur nach Sichtflug, das heißt kein Instrumentenflug. Das bedeutet, wir dürfen auch nicht in Wolken einfliegen, sondern wir müssen immer Erdsicht halt eben haben. Und wenn man sich dann von A nach B bewegt, dann kann es halt schon mal sein, dass man in die Nähe von schlechtem Wetter kommt. Und das ist ein sehr, sehr unangenehmes Gefühl. Einer der Grundsätze muss sein, dass man als leidenschaftlicher Flieger am Boden steht und sich wünscht, am Himmel zu sein. Und nicht am Himmel zu sein und sich wünscht, halt eben am Boden zu sein. Wenn man Flugangst hat, geht man am besten zum Flugplatz, geht zum erfahrenen Piloten und macht mit ihm einen Rundflug und lässt sich vielleicht auch so ein bisschen erklären, warum ein Flugzeug fliegt, was sogenannte Luftlöcher halt eben sind, wovor man eigentlich überhaupt keine Angst haben muss und baut diese Ängste dann sukzessive ab.